Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson DC19. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson DC19 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den Filtern hindeuten. Diese Geräusche sind oft ein Zeichen dafür, dass etwas nicht stimmt. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden führen, die teurer zu reparieren sind. Um deinen Dyson DC19 zu reparieren, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange und neue Filter. Zuerst öffnest du das Gehäuse des Dyson DC19. Dazu musst du die Schrauben an der Unterseite des Geräts lösen. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst, damit du sie später wieder verwenden kannst. Wenn du das Gehäuse geöffnet hast, kannst du den Motor und die Filter sehen. Um das defekte Teil zu lokalisieren, achte auf ungewöhnliche Abnutzungserscheinungen oder Verfärbungen. Wenn du den Filter gefunden hast, ziehe ihn vorsichtig heraus. Achte darauf, die Kabel, die mit dem Motor verbunden sind, nicht zu beschädigen. Wenn du den Filter ersetzt, achte darauf, den neuen Filter richtig einzusetzen, damit er gut sitzt. Die Schrauben, die du wieder anbringen musst, sind Kreuzschlitzschrauben. Drehe sie fest, aber übertreibe es nicht, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, teste den Dyson, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind. Wenn alles gut funktioniert, schließe das Gehäuse und stelle sicher, dass alle Schrauben fest sitzen. Um zu verhindern, dass die komischen Geräusche wieder auftreten, empfehle ich, regelmäßig die Filter zu reinigen und auszutauschen, sowie den Staubbehälter regelmäßig zu leeren. Achte darauf, dass du deinen Dyson regelmäßig wartest, um eine optimale Leistung zu gewährleisten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.